Hallo Leute und willkommen zurück zu Let's Play Half-Life 2. Ich bin Jeff von Experimental Gamers. Und wir haben jetzt mal hier aufgehört, als wir ein Achievement bekommen haben. Und wie geht's weiter? Ich hab Angst gerade hier. Wie kommt das? Ja. Okay. Gut, dass ich relativ ich habe gar nicht reagiert, aber ich habe reagiert. Ich bin weitergegangen. Schön. Ja. Load the game. Alter. I just overheard a secure access transmission. Soldiers have arrived. They're coming to rescue us. Okay. Of course, I have my doubts that we'll live long enough to retreat. Maybe you should reload. Maybe. You scout on ahead. Oh. I'm going to stay here and wait for my colleagues. Ja, so macht man das. Nicht öffnen. Okay. Endlich was. Schade. Lead the way, Gordon. Ja, komm. Ich bin nämlich richtig. Pardon me, Gordon. Have you ever seen anything like this? I'll watch your back. Ja, man mit hier. Gut. Das ist sehr gut sogar. Weil die sind nervig. Ich kann nämlich keine Professoren gebrauchen. Will we ever make it Wie komme ich jetzt weiter? After all this, I don't know what to think. Okay, ich kann nicht. Vielleicht leer. War ja nochmal. Alle. Von da kam ich ja. Halt. Von da kam ich. Ich bringe sie da lang. Dieser Raum, da war dieser Raum. Kann ich rein? Hier war ich schon drinne. Hier war ich auch. Mit. Da war ich auch drinne. Stimmt. Jetzt gehe ich auf. I'm going to wait for a more commodious rescue squad. Okay. Oh, was für muss. Das kann man cool mal gefragt. Ah, ja, sorry Leute. Du musst halt was trinken, wenn du wieder Durst gehabt. So. Ja.
So einfach geht das. Okay. Jetzt Stühle. Echt wunderschöne Stühle. Ah, also macht man das. Wow, wunderschöner Stuhl, Leute. Wunderschöner Stuhl. So, und weiter geht's. Munition anzeigen. Ja. Ja. Schade. Da ist ein Flugschad. Gordon Freeman ist begeisterte Flugschadkletterer. Ja. So. Zwei Wege, ich geh erst mit anderen. Und hier geht es runter. Für einen Fall oder sowas. Das traue ich diesem Spiel wirklich zu. Oh, gut. Ja, Kante. Boah. Oh, 6. Power 35%. Power 15%. Ja, läuft bei uns. Nee. Ja, ich kann mal ein bisschen reinspringen. Ich bin so. Ich wusste es. Oh, Lead the way, sir. erstmal hallo. Warte. Da hab ich schnell geklettert. Das war How's Headshots. your ammo, Doc? Ich habe alles, was ich brauche. Und spare meine Ammo auch nicht. Weil ich davon ja hier vorne was habe. Did you hear something? That's right. Chow time's over. So. Ow! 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 I could use some help! Ja, ich weiß. Ich will nicht sterben lassen. So, ich muss jetzt die Lust haben. You seen any other survivors? Oh Yeah, let's go. gut. Lass uns beide nein. Also doch halt, diese beiden.
10 Headshots, Leute. Das ist der pure Skill. Es gibt keinen größeren puren Skill als den. Shoot the damn thing! What the hell would you even call these things? Like that? Ja. Ja. Sorry. Diesmal bitte. Ja, kein Problem. Ich komm raus. Ah! Nochmal. Schade. You ready to get going, sir? Erstmal der Kühlschrank. Ah, sorry, man. Ich will heute wieder welche, oh Gott. Danke. So. Ja, komm, lass mich raus, danke. Bitte gehen wir gleich lang. Ich weiß noch hier unten. Hier kommen wir nicht raus. Ja! Oh Mann. Ich bin auf. Kommst du? Schade, ist lustig. Okay. Alter, mich hab echt ganz scheiße. Ja. Ich weiß. Ja, du wartest da. I thought I'd be protected in here. Is there no safe from these abominations? Nein. Oh, Moment, ich geh kurz mal lang. Oh, hab ich mich erschrocken, Leute.
mal diesen komischen machen. Da ich das alles gemacht habe, hoffe ich, dass es klappt. Typ hier, ja. Da ist irgendwie ein Toter drinne. Ich glaube schon mal nicht, schade. Ja, du bleibst da. Mini-Checkpoint, Leute, Mini-Checkpoint, wie bei Adventure von Beats Beat. Okay. Jetzt noch ein Stückchen weiter. Müsste eigentlich so richtig sein, ich hoffe es jedenfalls. Das war jetzt die Feinjustierung gefallen. Ja, okay, ist doch perfekt. Ich komm durch. Ja. Nur für den Feuerfälle, Leute, nur für den Feuerfälle. Ach, ich hab gar nicht überrascht, einfach gerade auf. Was ich da macht. Power 14. Ja, ich hab so viel Munition für dir, so benutze ich jetzt auch erstmal. Ja. Oh, Leute. Ich mache jetzt einen kurzen Cut. Oh, Alter, wie schnell die Zeit umgeht. Dann mache ich jetzt kurz einen Cut hier in dem Luftschächte. Bis zum nächsten Mal bei der nächsten Folge. Mesa.